zum ersten Mal seit 3 Monaten wieder Feuer machen. Mal schauen, ob ich es nicht verlernt habe. Ich habe schon mal alles so zurechtgelegt, was ich denke, was man dazu noch braucht. Wollen wir erstmal die Asche schüren. Details erspare ich euch, weil da hat sich einiges angesammelt. Ich weiß ja nicht mal mehr, ob das überhaupt Asche schüren heißt, denn man schürt ja eigentlich die Glut, gell? Damit, wenn das Feuer richtig brennt, das Feuer wieder Sauerstoff bekommt. Asche, was macht man mit der? Ich kehre sie ja nicht, ich mache das ja mit dem Schürhaken. Gell? Egal, nächste Komponente. Anzündmaterial. Sieht natürlich schon sehr, sehr mau aus, ja? Sehr wenig, muss ich mal wieder Neues holen. Da leben auch schon Spinnen drin. Tun wir das mal rein. Dann kommt jetzt der Hauptpart, das Brennholz. Gucke ich mal, was ich noch hier habe. Kleiner Rest, muss ich morgen wieder stapeln. Ein Stückchen Weide, die schon ziemlich auseinanderfällt. Zerfressen vom Holzwurm. Seht ihr? Bröselt ganz schön, ja? So, also rein damit. Jetzt haben wir hier Hartholz. Oh mein Gott. Also, das wurde auch ganz schön hier angefressen, gell? Anscheinend haben die sich hier schön im Zimmer wohlgefühlt. Und das stand ja jetzt hier wochenlang, monatelang, gell? Unbenutzt. Ich schmeiße es einfach rein. Und dann gucken wir mal, ob das letzte Stück auch noch reinpasst. Hier habt ihr was. Okay, die Schweinereien muss ich dann irgendwie sauber machen. Hier der Karton. Sieht man ja. Ich drehe ihn lieber nicht um, aber das brennt auch sehr gut. Weswegen ich es einfach hier hinschütte und aufkehre. Bisschen viel Staub. Ja, da ist eine Spinne. So, das Ganze aufkehren. Also muss ich definitiv gleich nochmal kehren, weil guckt euch das mal an. Also so fein, gell? So pudrig, hat sich jetzt überall verteilt. Ist halt so, gell? Mit Holz heizen ist halt immer eine schmutzige Angelegenheit. Erstmal rein damit. So, jetzt wenigstens unten noch ganz kurz abkehren, gell? An der Kante und so. Und auf dem Ofen sammelt sich immer sehr, sehr viel Staub. Auch wenn man ihn täglich benutzt. Ja, nicht nur jetzt, weil ich ihn nicht benutzt habe, weswegen ich das ab und zu mal abwische. Zumindest so grob erstmal, gell? Weil, wenn man lange nicht Feuer gemacht hat, vielleicht kennt es der eine oder andere, das riecht dann auch ganz schön, gell? Wenn dann so der Staub mitbrennt, der auf dem Ofen liegt, auf den Ofenrohren. Hat einen ganz, ganz interessanten Geruch. Um es mal milder auszudrücken. Letzte Komponente, ein Anzündstein. Da lachen immer alle, weil ich es Anzündstein nenne. Keine Ahnung, wie es wirklich heißt. Ich glaube Kohlenanzünder, aber ich zünde hier keine Kohlen an. Egal, rein damit. So, dann wollen wir mal gucken, ob das noch geht. Ja. Perfekt. Da sieht man es so ein bisschen. Weiß nicht, ob man es auf dem Video sieht. Ich zeige es nachher noch mal ganz kurz, wenn es richtig brennt. Macht's erstmal gut. Ciao. So, wollen wir mal gucken. Ah ja, sieht schon mal gut aus. Noch ein bisschen Holz rein. Und der eigentliche Hauptpart noch mit ein Stückchen Kohle für die Nacht, damit sich die Hitze gut hält. Perfekt. Ciao.